Der allererste Tag der neuen Rekruten. Guten Morgen miteinander, es ist 5 Uhr am Morgen. Ich nehme euch jetzt mit, wir müssen jetzt ab in die Kaserne und dann geht es eigentlich schon zu den neuen Rekruten. So, bin in der Kaserne angekommen. Es ist arschkalt. Ich hoffe, ihr habt euch alle gut angezogen, die neuen Rekruten. Jetzt kommt erstmal der grösste Pain, das Auto befreien von dem ganzen Eis, Mann. Ich schwöre. Alle Rekruten sind langsam angekommen. Sieht langsam nach etwas aus. Sie lernen jetzt gerade Achtungsposition und das Run. Und jetzt geht es dann bald langsam an die Zimmeraufteilung. Es ist arschkalt draussen. Ich hoffe, ihr habt euch gut angezogen. Vorstellen, mein Bett für die nächste Woche. Da draussen wird dann gerade der AV-Platz sein. Da hören wir jeden Morgen schön die Schweizer Nationalhymne von den neuen Rekruten, wenn sie das singen müssen. Ich warte jedes Mal bis zum letzten Minute am Abend irgendwie, bevor ich gehe schlafen, und mache das Bett dann. Gut, ausser ich schlafe halt schon vorher, oder? Falls ihr dann mal in der RS sind, das ist der Red Bull Drink to go, sage ich euch so, wie es ist. Oh, und das gibt es heute zum Mittag. So sieht das Ganze aus. Vielleicht nicht so appetitlich aus, aber ich bin ja ganz ehrlich, schmecken tut es trotzdem. Ich würde es 8 von 10 geben. Ich habe einfach im Militär gelernt, geschaltet fahren. Und jetzt nach über einem Jahr darf ich wieder geschaltet fahren mit dem Jumpy. Ja, mal schauen, wie es wird, würde ich so mal sagen, oder? Ja, also zum Fahren habe ich jetzt nicht wirklich gerade so viel Platz als grosser Mensch. Vor allem Schalten ist gerade ein bisschen sehr schwierig. Also vor allem, wenn ich aufs 1 oder auf 2 will. Aber das Fahren allgemein ist jetzt ein gutes, es ist jetzt ein 5 oder 6 gewesen, muss ich ehrlich gestehen. Ein bisschen muss ich den Schleifpunkt doch noch finden. Schreibt mal in die Kommentare, was habt eigentlich ihr gelernt? Habt ihr geschaltet oder Automat gelernt und welches von beiden findet ihr besser? Würde mich mal wirklich interessieren. Wie ihr das jetzt auch gesehen habt, gerade ein bisschen vorher in diesen ganzen kleinen Videos, ist das so ein bisschen das Einkleidungszentrum von dem Ganzen. Für alle die, die mich gefragt haben: „Hey Max, wie sieht es eigentlich aus mit den Schuhen und den Kleidern und alles drum und dran?“ Wie ihr gerade gesehen habt, ihr bekommt alles über. Also eigentlich ist es auch gar nicht so schlimm, wenn ihr eure Schuhe nicht geholt habt. Es ist einfach nicht eingelaufen. Ich habe jetzt meinem Kollegen noch ein bisschen geholfen, administrativ ein bisschen vorwärts zu kommen. Und jetzt heisst es für mich noch Bett beziehen und dann langsam, langsam in einen kleinen Feierabend reinkommen. An einem etwas längeren Tag heisst es für mich, endlich mal ein bisschen Feierabend machen und mein Bett noch machen. Ich habe zwar ich sage euch, ich habe so einen unglaublichen Anschiss, das Bett zu machen. Muss aber auch gemacht werden. Ich hoffe, euch hat ein bisschen der Vlog ein bisschen gefallen. Auf jeden Fall für alles, ihr seid und bleibt die Besten.